Leute, willkommen zu meinem Video hier auf meinem Kanal mit Leonie. und wir haben da hier schon sofort einen Saftkorn gerade am Ende des letzten Parts gesehen. Das fangen wir jetzt schnell. Wegen, wir wollen halt, Das entwickelt sich ein Haufen. das entwickelt sich, Zu Hause. Raupi entwickelt sich zu dann. Komm, mach Bart, wir müssen fangen. Das hat ein Rap, 3 zu 1. Warum hast du noch nicht gezählt, hä? Aber wenn wir jetzt innerhalb von 30 Sekunden ein Pokémon Nummer fangen, dann ist das easy. Dann tun wir das Raupi raus und werfen das Saftkorn rein, ne? Dass wir Ja. schneller das Smackball kriegen. Hä? Was ich nicht verstehe ist, guck mal, wir haben einen Level 5er Raupi. Das hat sich noch nicht entwickelt. Aber wir haben Saftkorn auf Level 4. Das hat wir haben Saftkorn auf Level 4. Dann nehmen wir zuerst das. Dann entwickelt sich hier. Das ist ein Level Dann unter. entwickelt sich Das Komische ist, es ist ein Level unter Raupi. Und Raupi hat sich ja auch noch nicht entwickelt. Oh, jetzt haben wir, zum Glück haben wir jetzt ein Saftkorn wegen. Kann das Saftkorn hinter mir herlaufen. Ja. Saftkorn hinter mir. Dann nehmen wir mal das Saftkorn Auf mich. dahin. Dann lauf mal. Dann müsste das Saftkorn jetzt hinter dir herlaufen. Ja. Das ist das, die läuft ja. Und ich liebe das Nidoran. Das ist so geil zu zocken. Komm, her. Weg. Hä? Ich dachte, wir gehen nicht kämpfen. Das kämpfen immer. Komm ja nicht. Saftkorn, komm wieder mit. Oh, wir Nicht gucken nur jetzt. dein Oh, jetzt ist ja Ja, nicht schlimm. Ja, bitte. Was kämpfen? Ja, ey, wir haben jetzt innerhalb von fast nur 2 Minuten ein Pokémon gefahren, haben das Einsprechen gemacht und haben einen Kampf jetzt schon angefangen. Ey, so kommen ja noch heute in die Stadt. Hey, wir haben eine Weiterentwicklung von ihm. Ja, aber Denkt sich wahrscheinlich jetzt gerade so, was, Saftkorn? Echt jetzt? denkt sich wahrscheinlich so, voila, Krise. Warum ist das Saftkorn ein Level höher als das Raupi, was der andere da? Warte mal, bin ich? Ich, Namen. Und der müsste. Guck mal, hat der eine. Der hat nur eine. Ah ja, stimmt, der verliert hier die anderen Attacken. Da kann er sich nur hart machen. Das heißt, du musst mir jetzt den Kampf die ganze Zeit überlassen. Ich kann das Aber jetzt die ist schon ganze Zeit. stark. Vielleicht ist. Guck mal. Ja, er hat mir nur zum Heilen. Verteidigung, damit du nicht so schnell stirbst. Also, Aber ist eigentlich gut. ich muss dir den Kampf lassen. Los, mach mal. Eigentlich ist das gut, dann heißt, du kannst auf dir können die ganze Zeit die Attacken drauf fliegen mit den auf Saftkorn. Oh, das war deine Kampf. Nee. Dachtest etwa auf einmal kommt er noch zu einer Attacke, ne? Ja. Ey, mein Raupi schon, mein Nidoran ist schon fast Level 8 oder 9. Saftkorn. Komm, wir gucken jetzt noch Bisasam. Smackball. Ja, ich möchte einen Bisasam noch. Ich glaube, ich Das sehe gibt's hier im keinen. Wald. Nee, das ist ein Saftkorn. Ich will doch nur das dem Drecksbuckball. Weglaufen. Mal auf, Juni, wirft das mal mein Handy verstehen. Komm, Quatsch, ja? Oh, ich sehe einen Smackball. Nein. Doch. Nein, hier gibt's gar keine. Ich meine, ein. Warte. Bisasam, wo bist du? Hier habe ich mein erstes Bisasam gesehen im normalen Spiel. Hier meine ersten paar Bisasams gefangen. Ich gucke hier noch Bisasam. Oh, ich bin in Raupi reingefahren. Was jetzt Raupi ist, wenn es sich umdreht, mit der ganz grünen Fläche am Rücken, ist das unsichtbar hier im Graf. Hätte ich einen Cutter, würde ich den sagen, der soll mal eben hier. Hätte ich einen Cutter, würde ich den sagen, könnte ich den sagen, ja, zeig mal das und das. Das heißt, da könnt ihr einfach die Stelle zeigen, wie unsichtbar das ist. Was das für ein Pokémon ist. Ja, komm, wir möchten jetzt erstmal durch, ne? Joni? Ich bin irgendwo. Schön. Ach, da. Komm mal hoch. Gegen eine Mauer. Saftkorn, komm mit. So, hoffentlich kommen wir noch in die
Da mit dem Pokéball verkehrt. Aber der ist unsichtbar hier hinterm Baum. Hallo, ich möchte nicht mit dem Drang. Ich möchte den Pokéball. Komm mit, Saftkorn, nicht mit Nidoran. So, hab ich. Luca, Oh, ein Trank. Luca, Saftkorn hat sich mit Nidoran gestritten. Hab ich auch gesehen. So, vielleicht kann man noch den. Oh, vielleicht. Ich habe nicht meinen ersten Bisasam gesehen. Ich habe mich mit der Stelle vertan. Ich habe meinen ersten Bisasam. Nein, das sieht nur so aus. Ich bin hoch. Ist es hoch? Hier ein Bisasam. Ich habe hier in diesen. Nein, ich bin in den Pikachu reingekommen. Pikachu. Ach, das Blaue bedeutet, dass es ganz kleine Variante vom Pokémon ist. Gar kein Fall bei mir ein kleines Pikachu. Dann wird es auch ein kleines Raichu. Nein. Nein. Aber die Stelle. Es wäre so schön, hätte ich immer, finden wir jetzt noch einen Bisasam, aber ich glaube, das. Da! Bisasam! Ich hab reingelaufen. Bisa Knoss und das entwickelt sich zu Bisa Flor. Wow, auch gleich Level 5. Komm, Danny. Ja, wir müssen nächste Gruppe. 3, 2, 1. Wie die einfach so ineinander waren. Laut dem Spiel waren die einfach ineinander. Nein, wir haben noch 6 Minuten. Noch ein bisschen drüber, 9 Minuten ungefähr. Gut, ist das letzte Video, was wir machen heute? Ich auf Pause. Leonie labert hier schon wieder komisches Zeug. So, weiter geht's. Evoli Level 10. Wir haben unser erstes Level 10er. Evoli? Ja. Oh, Doppelkick statt Rutenschlag. Ganz einfach. Doppelkick. Das kann jetzt Kampfattacke. Das macht. Kick. Kick. Alles klar, mein Bruder hüpft. Entschuldigung, dass mein Bruder hüpft. Also, Dieser Samen, das Samen-Pokémon. Es kommt tagelang ohne Nahrung aus, da es die Samen auf seinen Rücken Nährstoffe speichern. Dieser Samen wurde in dein Team aufgenommen. Dann schauen wir uns jetzt mal unser Team an, wegen alle Pokémon sind drin. Hey, Saftkorn, wo bist du? Das läuft hinter dir. Das ist kaum zu erkennen, Gas. Saftkorn. Okay, wir haben Nidoran, Level 8. Ein Saftkorn, Level 5. Ein Chaupsi, Level 9. Pikachu, Level 5. Ein Evoli, Level 10. Und Bisasam, Level 5. 2,5, 2,5. Saftkorn! Warte mal, bist du rausgegangen? Mach mich doch nicht. Ich glaube, du bist rausgegangen. No. Ja, du bist rausgegangen. Du hast geschüttelt oder was versehen. Ach, da mache ich eben den Kampf allein. Ist ja auch egal. Ne, da mache ich eben den Kampf. Aber wir haben voll das Team schon, so schnell. Das sind, glaube ich, 10 Folgen. Das sind, warte. Wir beide haben, glaube ich, 3 zusammen gemacht. Warte. Ja, müssten 3 sein. 3 oder 4. Das ist nur 2 Videos. Ne? Ich glaube, wir beide haben 2 oder 3 gemacht. Zusammen. Und, Pokémon Go? von Let's Go. Ich weiß es. Okay, plus 5. Die habe ich ja schon davor gemacht. Das sind 7. Innerhalb von 7 Videos haben wir schon 3 Städte. Waren wir schon in 3 Städte und haben voll das Team auch schon. Was auch erstmal, glaube ich, so bleibt. Aber wüsste ich, wie ich eine Abstimmung machen könnte, würde ich fragen, ob ich eine Abstimmung machen darf. Und dann frage ich, welche Pokémon genannt werden sollen. Dann überlege ich schon den Namen und schreiben wir die in diese Abstimmung. Dann kann man den Namen abstimmen und das, was am meisten ist, das heißt dann für 1-2 Tage online. Dann können die abstimmen. Und danke für die ganzen Abonnenten. Ich glaube, wir haben jetzt
30 momentan. Laut meinem letzten Stand haben wir 30. Ich gucke nach dem Kampf mal gleich. Wenn wir gleich wenn wir gleich raus aus dem Wald sind, ja, guck, es ist besiegt. Jetzt gucke ich mal eben. Dann gucke ich jetzt gleich mal eben, indem ich das Video pausiere in der Aufnahme. Komm, der nicht schnell. Schüttel dich rein. Gut. Oh, jetzt müssen wir hier rauskommen. Besser gesagt, ich muss hier rauskommen. Du kannst ja einfach überall durch alles durchlaufen. Ich bin fort. Oh nee, bitte kein Kamm. Kannst du mal weggucken? Hallo. Lauf doch hinter ihm her. Geht nicht. Warte. Geht nicht. Der guckt da die ganze Zeit dahin. Guckt die ganze Zeit in eine Richtung. Was war denn am Baum, dass du die ganze Zeit in eine Richtung guckst? Mister, weiß nicht, wie du heißt. Hey. Der hat meinen skorpiert. Nee, du bist 2 Level höher wie er. Warte mal, das bei Kipper-Pokémon hat bis jetzt ja so gut funktioniert, dass die Luftattacke benutzt. Ja, und die schützt dich immer wieder vor den Attacken. Warte mal, das Witzige ist, er kann nicht angreifen, glaube ich. Wegen, wenn er genau das gleiche Pokémon hat wie sie, dann dürfte er eigentlich noch nicht angreifen können. Oh, er kann aber. Vielleicht wegen wir eins gefangen haben und sich selber entwickelt haben, daher wurden die Attacken bei ihm nicht gelöscht. Vielleicht hat der es selber trainiert. Ja, die macht schnell. Wir müssen auch noch gucken. Ich muss noch schnell gucken. Und dann müssen wir noch eben schnell das Video fertig machen. Dass wir ins Pokémon-Internet gehen und so. Und Ich weiß. so, wir gehen jetzt in die Stadt schnell. Wieder eine Stadt. So ist glaube ich in genau die falsche Richtung. Weiß ich aber nicht. So. Okay, ich kenne dich zwar nicht, aber es ist mir auch egal, wer der Typ rechts von uns war. So, wir gehen dann eben in die Stadt, wenn ich hier müsste. Oh, Hilfe, Taubsies. Hilfe! Oh nee, das ist der Rivale. Ah, du kommst wie gerufen. Aber ich komme nicht. Wusstest du, dass es in dieser Stadt eine Pokémon-Arena gibt? Boah, die machen wir, glaube ich, später. Vielleicht mal im nächsten Part gleich. Wenn man das auch halt alles an einen Tag alles. Komm, wir beenden jetzt das Video und machen danach. Wir beiden machen dann sofort danach nochmal eins, wo wir dann auch. Dann haben wir halt auch mehr Zeit und können vielleicht auch noch in die Arena. Aber ich glaube, das wird ziemlich riskant ohne Wasser-Pokémon. Nee, ich glaube, das ist die Steinarena. Aber wegen, das ist ein Bär. Und das war's dann auch mit dem Video. Ciao. Abonnieren und liken und Glocke aktivieren. Und ciao. Ciao.